Ich kenne einen Witz. Willst du ihn hören? Nein. Na klar, schieß los. Wozu gehört der Delfin? Zu den Säugetieren. Hey, gut. Und wozu gehört der Hering? Zu den Pellkartoffeln. Oh, Mann. Oh, das hab ich auch immer gespammt. Oh mein Gott, hab ich das hier gespammt. Oh mein Gott. Genauso wie ich es gerade tue. Komm, gib mir noch eins mit einer Schleife. Okay, bin zufrieden. Oh. Ach ja. Haben wir noch jemand? Oh. Warum ist das hier so weiß? Ah, weil es keine Pflanze ist. Einmal schnell selbst beantwortet. Okay, Kokosnuss. Na dann. Weil ich hier tatsächlich schon eine Idee habe. Bin mir auch nicht mehr so sicher. Aber kann ich nicht von hier oben einfach mit einem Seil runter? Vielleicht schaffen wir es ja so. Ja! Oh oh. Du hast es geschafft. Ja, das habe ich. Oh. Danke, du hast mich gerettet. Wie war dein Name nochmal? Töff-Töff. Danke, Töff-Töff. Gern geschehen. Tschüss, Kenia. Ich muss noch 4 Tieren helfen, damit der Zoo eröffnet werden kann. Alrighty, kriegen wir auch noch hin. Ich weiß gar nicht, was uns jetzt noch hier erwartet. Haben die noch einen neuen Witz? Ich kenne einen Witz. Willst du ihn hören? Na klar, schieß los. Wetten, dass ich dich dazu bringe, das Wort rosa zu sagen? Das schaffst du nie. Wetten? Sag doch mal, welche Farbe hat Gras? Na, grün natürlich. Ätsch, ich hab dich dazu gebracht, das Wort grün zu sagen. Aber du wolltest doch, dass ich das Wort rosa sage. Hehe, jetzt hast du's gesagt. Da. Oh Mann. Auf die Animation muss man halt auch erstmal kommen. Quack. Wie viel Arbeit das einfach ist. Warum ist hier schon wieder ein Toaster? Was für eine Obsession haben die mit Toastern? Ganz schön dunkel hier drin. Ach. Wir haben keine Angst vor der Dunkelheit. Oh. Wenn man nur diese Brücke runterkurbeln könnte. Bist du Masai? Das bin ich wirklich. Puh, deine Mutter macht sich ganz große Sorgen. Das glaube ich dir gerne. Ich stecke hier fest, weil die Zugbrücke nicht zugeht. Der große Stein hier ist im Weg und allein kann ich ihn nicht wegschieben. Ich weiß wirklich nicht weiter. Mal sehen, vielleicht kann ich dir helfen. Wir sind Team Gelb. Damit würdest du mir einen riesen Gefallen tun. Ich vermisse meine Mami. Let's go. Okay, Masai, dann hilf mir bitte mal. Jetzt geht's los. Oh. Das hat echt Spaß gemacht. Jetzt brauche ich bloß noch die Zugbrücke herunterlassen. Kann ich das von hier aus eigentlich machen? Ich komme von hier aus nicht an die Kurbel heran. Aber keine Sorge, ich werde herausfinden, wie man sie herunterlässt. Und dann kommst du endlich wieder frei. Okay. Das kriegen wir hin.
Jetzt weiß ich aber gar nicht mehr, wofür man die Wildwasserbahn braucht da. Oder ob man die überhaupt braucht da. Okay, das ist schon mal nicht richtig. Weil ich glaube, irgendwas gab es da zu entdecken. Also zweimal links war nicht richtig. Das war gar nicht so schlimm. Das war Spitzenklasse. Aber ich weiß gar nicht mehr, was hier an dem Ort war. Außer der Musik. Ich glaube, hier war sonst gar nichts. Dum-dum-dum-dum-dum-dum-dum-dum. Ach, jetzt bin ich einfach wieder hier oben, oder was? Okay. Das wollen wir natürlich nicht. Okay. Gut, dann kommen wir aber auch, glaube ich, nirgendwo mehr hin. Aber jetzt sind wir, glaube ich, alle Wildwasserwege einmal durch. Ach, was für ein Jammer. Ja, ja, wir versuchen ja, dein Kind zu befreien. Probieren wir erstmal jetzt die Giraffe noch, na? Dann sind noch die zwei im Eisland. Und die Robbe. Ich hab Torte für euch. Torte. Okay, okay. Okay. Torte. Für Torte. Braucht ich nicht viele Worte, denn mir schmeckt jede Sorte. Torte, kapiert? Ja, weiß ich nicht, ne? Weiß ich nicht so genau. So, jetzt aber. Du hast es geschafft, Töpf Töpf. Ich freue mich so. Vielen Dank für deine Hilfe, Töpf Töpf. Jetzt kann ich nach Hause zu Mami. Ich bin froh, dass wir das geschafft haben, Masai. Sei vorsichtig auf dem Weg nach Hause. Das werde ich sein. Ich muss unbedingt noch drei Tiere retten. Also die Hufgeräusche waren jetzt nicht so gut. Okay. Da, da, da. Yippie! Nicht heute, Krokodil. Antonio, brauchst du was zum Aufwärmen? Mir ist ganz furchtbar kalt. Ich will nach Hause. Eine heiße Schokolade? Hier, trink das. Heißer Kakao. Hilft immer. Danke, Jeff Jeff. Ich fühle mich schon viel besser. Jetzt werde ich nach Hause zu meiner Mami kriechen. Wiedersehen. Tschüss, tschüss, Antonio. Sehr gut. Ich muss noch zwei Tieren helfen, bevor der Zoo eröffnet werden kann. Mal gucken, ob uns die Pinguine bei den Eisschollen helfen.
Ich hasse es, hier festzusitzen. Vielleicht könnte ich einen Weg zum Ufer bauen, wenn ich die Eisschollen zusammenschiebe. Vor allem ich. Die passen aber auch so zufällig so gut ineinander, oder? Na los, Sansibar! Hab keine Angst! Angst? Ich hab keine Angst! Jetzt geht's los! Mein Papi wird stolz auf mich sein! Na. Oh weh! Oh Mann! Vielen Dank, Töff-Töff! Jetzt kann ich wieder nach Hause zu meinem Papi! Ach, das habe ich gern gemacht! Lass es dir gut gehen! Ich meine, der hat sich einem ja auch nicht leicht. Hier muss ich unbedingt noch helfen. Als alleinerziehender Vater. Wait, ist die. Ah, ne, die Robbe ist ja noch nicht zurück. Wir haben noch gar keine wiedervereinte Familien gesehen, oder? Ich mal gucken, ob die alle wieder happy zusammen sind. Ist im Dschungelland eigentlich irgendjemand außer dem. Außer dem Hippo? Ah ja, Antonio. Ich bin so froh, dass du wieder da bist, Antonio. No. Bitte lächeln. No. Ich bin so froh, dass Schön. Du wieder... So, jetzt die beiden will ich jetzt auch noch zusammen sehen. Jetzt geht's los. Zwei weltberühmte Dschungelforscher. Bitte lächeln. Sehr schön. Ihr seid eher von der stillen Natur. Okay. Vielleicht können wir uns noch einen Flachwitz mitnehmen. Ich kenne einen Witz. Willst du ihn hören? Na klar, schieß los. Was ist das Gegenteil von Ostern? Weiß ich nicht. Western. Okay. Ja, bei Brücken fahre ich auch immer so schnell. Nee, euch lassen wir jetzt nicht nochmal zu Wort kommen. Das Kontingent an schlimmen Wortspielen, Witzen und allem Reimen ist alles erfüllt. So, schauen wir mal bei den Giraffen vorbei. Na. Na. Hey, Töff Töff, endlich bin ich wieder daheim. Mami, das ist Töff Töff. Er hat mir geholfen, den großen Stein wegzuschieben. Oh. Danke, dass du meiner Tochter so geholfen hast. Ja, ohne dich hätte ich das nie geschafft. Ich bin froh, dass alles geklappt hat. Und lächel. Na. Und hier eins, zwei, das sind noch die Löwen, oder? Hallo, Kenia. Jetzt bist du wieder zu Hause, hm? Ja, endlich, Töff Töff. Mami und Papi fanden es toll, dass du mir geholfen hast. Sie haben sich riesige Sorgen gemacht. Sie machen gerade ein Nickerchen, aber sie werden sich bestimmt noch bei dir bedanken.
Es ist schön, dich wieder zu sehen, Kenya. Dich auch, Töff Töff. Komm doch mal wieder vorbei. Danke, das werde ich. Bumm, wieder auf die Mutter draufgesprungen. Ich sollte Film sparen, damit ich von den Zootieren Bilder machen kann. Ja, mach ich doch. Davon mache ich ein Foto. Na. Okay. Dann versuchen wir jetzt mal die Robbe zu retten. Ich hab dich vermisst, Mami. Ich hab dich so vermisst, mein Kind. Hallo, Jumbo. Hey, Mami. Das ist Töff Töff, der mich vor der schrecklichen Maus gerettet hat. Töff Töff, vielen, vielen Dank für deine Hilfe. Gern geschehen. Nein. Bitte lächeln. Nein. Okay. Okay, wir brauchen einfach so ein Kreuz. So ein Stern, so ein Rautending. Das hier. Ruf da. Er passt. Okay, Ronja, los geht's. Jetzt kannst du wieder schwimmen. Juhu! Jetzt geht's mir wieder gut. Das macht Spaß. So muss das. Schwimm schnell nach Hause, Ronja-Robbe. Und viel Glück! Ich habe alle verschwundenen Tierbabys gerettet. Das muss ich sofort Sigi Safari erzählen. Hey, Sigi Safari! Ich habe alle Tierbabys gerettet. Wunderbar. Wir haben es geschafft. Du hast den Zoo gerettet. Ja. Dafür bin ich dir wirklich sehr, sehr dankbar. Komm mit. Willkommen, liebe Freunde, zur großen Eröffnung des Brumburger Zoos. Ich möchte euch einen echt netten Kerl vorstellen. Ohne ihn hätten wir den Zoo niemals eröffnen können. Für seine Arbeit und seinen Mut wollen wir ihm heute den großen Orden für kleine Zoowärter verleihen. Oh. Damit du diesen Tag niemals vergisst. Danke, Sigi Safari. Ich habe dir gerne geholfen. Na, Töff Töff, wie wär's, wenn du jetzt das Eröffnungsband zerschneidest? Hm? Oh ja! Und jetzt rein ins Vergnügen, Töff Töff, und genieße diesen tollen Tag. Yippie-yay! Das werde ich, Sigi Safari. Kommt herein, ihr lieben Leute! Ja, wie geht es euch denn heute? Buenos dias, señorita. Steckt euch Futter in die Taschen, gebt den Tieren was zu naschen. Und wir singen wunderschön dazu. Kommt mit in den Zoo, Zoo, Zoo. Die Kängurus wären froh, froh, froh. Der Tiger ebenso, Zoo, Zoo. Kommt mit in den Zoo, Zoo, Zoo.
Abenteuer gibt's hier viele. Jede Menge Spaß und Spiele. Das Jagd ist nur Kartoffelbrei. Unser Löwe ist ein Brüller. Unsere T-Shirts sind der Knüller. Und du lernst tierisch viel dabei. Komm mit in den Zoo. Also putze deine Scheibe, lass die Arbeit in Ruhe. Und schau den Elefanten beim Trompeten zu. Affen, Vogel, Schwein und der Bär machen sich Bein. Hier ein Fauchen, da ein Flattern, Zähne klappern, viel Gebrüll. Der Emo kreischt, das Lama schwung, das Dromedar wird gleich verrückt. Und alle Tiere aus dem Meer kommen gerne zu uns her. Ob ganz Maus, Elch oder Laus, komm mit in den Zoo. Ich brauche Hilfe, liebe Leute, das Dichten fällt mir heute schwer. Ich brauche noch einen Reim. Was reimt sich auf Tisch? Hey, da frag ich Fritzi Fisch, denn Fritzi fällt bestimmt was ein. Komm mit in den Zoo, Zoo, Zoo. Die Kängurus wären froh, froh, froh. Der Tiger ebenso, Zoo, Zoo. Komm mit in den Zoo, Zoo, Zoo. Der Dank ist der, der freut sich so. Komm, gib Gas in neuen Zoo. Der Tag wird toll, der freut sich so. Her mit dem Spaß in neuen Zoo. Der freut sich so auf den neuen Zoo. Der, das wird ein toller Tag. Der freut sich so auf den neuen Zoo. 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 Chef, das wird ein toller Tag.